Hallihallo, liebe Leute, und willkommen zurück zu Fable Anniversary Edition. Das letzte Mal haben wir den weißen Balverine besiegt und... Oh, was passiert jetzt hier? Aha, okay, ja, okay. Ja, das hat er. Also das passiert jetzt, weil ich letztes Mal so viel Bier getrunken habe. Normalerweise sollte es auch alles verschwommen sein. Und jetzt habe ich noch gekotzt. Das ist ja also schön. Aber egal, eben, letztes Mal haben wir den weißen Balverine besiegt, haben vom dem, ah, Boss, sagen wir so, jetzt von der Stadt, oder vom Dörfli besser gesagt, hat uns gesagt, dass er für uns in der Gilde Einladung gelassen hat, für in der Arena zu kämpfen. Dann würde ich mal sagen, gehen wir schon dort zurück, ja, dann gehen wir schon dort zurück. Und ja, mal schauen, was sie sich da ergibt. Titelhandlung. Ah, okay, ja. Genau. Haben wir gerade, hä? Titelhandlung? Was ist das? Aber ist nichts Spezielles. Nur für meinen Namen zu ändern. Es gibt noch einen anderen, für den Namen zu ändern, oder so den Titel eben. Und da wird ich dann nachher euch zeigen, wo der ist. Aber bevor ich das mache, tue ich noch vielleicht da ein bisschen mich verbessern. Körperbaustufe 24, 24'000 brauche ich. Ja, 15'000. Ich brauche fast alles. Ei, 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 ei. List. Ja, das tue ich auch schnell aufleveln. Oh, aber, ja, das ist kein Ding. Zeit verlangsamen, 6000. Kaufe ich das mal auch. Und ich glaube, jetzt kann ich. Hoppla. Kann ich nicht wollen, sorry. Jetzt glaube ich, ich kann sogar Körperbau jetzt nicht mehr. Ja, genau. Körperbau kann ich jetzt nicht mehr. Aber ich tue Gesundheit auf Stufe 6. So. So. Sieht schlecht aus. Wir sind vorbereitet. Da, Karte. Das ist nicht mehr das Ding, nicht mehr der Scheiß. Ja, wenn das ein böse Tat wäre, würde ich es machen, aber das ist nicht. Eben. Verdient euch Gold und Bekanntheit, indem ihr in Kampfrunden in der Arena teilnimmt. So, also für diese Mission, da werde ich wirklich gar nicht anfangen mit der Grosstat zu machen, weil es wird schon so schwierig genug sein. Ich gehe jetzt nicht zu Power Stone, sorry. Wo ist es jetzt gewesen? Which not talk light. Okay. Not talk light, gar nicht. Not talk light. Sorry. Ja, mal schauen. Es wird so mühsam. Es wird so mühsam, dann. Das kann ich euch versprechen. Ich weiß nicht mal, ob es überleben wird. Also ich bin 100% sicher, auch, dass ich vielleicht ein paar Mal sterben werde. Werde, sorry, werde. Ein paar Mal sterben werde und ja. Mal schauen. Hi! Das soll stärken. Ja, okay, dann mache ich es nächstes Mal. Ich brauche auch einen anderen Bogen. Ich brauche einen anderen Bogen, so kann ich ein bisschen mehr Schaden machen. Hat es da etwas zum Angeln? Hm. Sieht nicht so aus. Hat nichts, wo mich interessiert. Also. Schwertmässig, also ausrüstungsmässig sollte es gut sein. Ich werde auch können in der Arena etwas... Oh, hi, Steingolem. Ich werde auch sicher in der Arena etwas kaufen können. Ich habe ja noch Geld. Ein paar Tränke werde ich sicher hundertprozentig kaufen, weil ohne Tränke da bin ich am Arsch. Hey, hallo? Hallo? Wo gehst du her? Gib hier! So. Und so, der Steingolem. Das ist unsere Vorbereitung für die Arena. Bevor wir in die Arena gehen. Die werden noch früh genug sehen, was ich meine mit der Arena, dass es schwierig wird. Weil es war schon geschrieben gewesen, überlebt jede Runde, oder? Und oder? Ja, es hat auch Runden. Wo man muss überleben und man kann einfach dann noch entscheiden, ob wir nach jeder Runde wollen rausgehen von der Arena oder einfach weiterkämpfen. Das, was ich werde versuchen, ist einfach die ganze Zeit weiter zu kämpfen, weil je mehr ich, also desto mehr ich kämpfe, ohne eine Runde zu verlassen nach der Runde, dann verdiene ich immer mehr Geld. Und das wird auch das Schwierige sein, weil ich kann ja nachher nicht Trank holen oder so etwas. Geht. Mal schauen. Ich hoffe, ich schaffe es. Ich habe schon jetzt Angst. Von dieser Stelle hier habe ich am meisten Angst gehabt, seit dem Anfang vom Let's Play. Mann. Ich weiß nicht, was machen. Ich weiß nicht, was machen. Ich weiß nicht, was tun. Zur Arena. So, gehen wir mal. Witchwood Arena. Ich finde es auch schade, die Spiele, die also nachkommen, sagen wir so, von den Spielen, hat es echt keine Arena mehr, richtig. Das finde ich ein bisschen schade. Da können wir unseren Namen wieder, also den Titel wieder kaufen. Wollte ich aber momentan nicht, das lenkt mir der Ranger, was ich habe. Hi, hi. Haben die echt keine Ja, Eintrittskarten ich weiß. mehr? Hi. Ihr wollt also euer Glück in der Arena versuchen? Nie von euch gehört? Ja. Aber ihr habt wohl eine Chance, wie alle anderen auch. Ich Merci, kenne merci. Euch doch. Ihr habt den Brand in unserem Dorf überlebt. Geht da rein und zeigt allen, dass man Leute aus Oakvale nicht rumschubsen kann. Die besten. Okay. Willkommen in der Arena. Tom erledigt die Eingangsformalitäten. Sprecht mit ihm. Mach ich, aber wollen wir nicht schon mit dem reden? Noch so ein Landei aus Oakvale. Ihr werdet da drin in Stücke gerissen. Das Ich hörte, dass Ups. Schatten Sorry. Hoffentlich Oh, sterbt sorry. ihr nicht zu schnell. Wir wollen was für unser Eintrittsgeld sehen. Ja, das werden wir können Kommt ihr einrichten. als Zuschauer oder als Teilnehmer? Teilnehmer, hä? Dann braucht ihr eine Nominierung der Gilde, wie jeder andere auch. Ihr habt schon so ein Teil? Entschuldigung. Ihr könnt jederzeit reingehen. So, dann würde ich mal sagen, starten wir die Quest. Hier entlang, Ach bitte. Nein. Es wird so mühsam. Geht zur Arena in Witchwood und nehmt am Wettkampf teil. Ja, jetzt kommt eine kleine Sequenz. Willkommen in der Heldenhalle. Bitte folgt mir. Ich bringe euch zum Arena-Vorbereitungsbereich. Die Leute haben keine Ahnung von der Geschichte dieses Orts. Die ersten Helden der Arena, Vermächtnis unseres Landes. Kümmert das wen? Nein. Die Leute wollen keine Geschichte, die wollen die Helden von heute. Jede Ära braucht wohl ihre eigenen Helden. Wie tiefsinnig. Ihr könnt mich gern zitieren. Das war ja Mais gsi. Das ist wunderschön. Willkommen in der Witchwood Arena. Zuerst etwas Grundsätzliches. Erstens, ihr müsst eure Aggressionen auf die Arena als solche beschränken. Wer seine Rivalen hier drinnen aufschlitzen will, bekommt Ärger. Ihr seid gewarnt worden. Zweitens, der Weg raus. Ihr könnt nach einer Runde aus der Arena, nicht während einer. Ross, da draußen wird's echt ungemütlich. Alles klar, ihr da. Chamäleon, ihr kennt das alles schon. Geht zur ersten Runde raus und macht die Leute glücklich. Kein Problem. Das wird einfach. Okay, wenn ihr an der Reihe seid, rufe ich euren Namen und ihr betretet die Arena durch dieselbe Tür wie unser Freund Chamäleon eben. In der Arena selbst kämpft ihr gegen Gegner aus ganz Albion. Für jede Gruppe Kreaturen, die ihr besiegt, erhaltet ihr Preisgeld und es steigt in der nächsten Runde. Ziel ist, so lange wie möglich durchzuhalten, um viel Gold zu verdienen. Ihr könnt jederzeit wiederkommen, um zu schlafen oder Tränke und Ausrüstung zu kaufen. Aber wenn ihr das macht, ist euer Preis für die nächste Runde 0. Schlimmer noch, die Menge wird euch für einen Weichling halten. Wahre Helden gehen raus und bleiben da. Ob ihr ausruht oder nicht, der Arena-Bonuspreis, den Messer Jack persönlich vergibt, geht an den, der jede einzelne Runde überlebt. Also geht raus, nutzt eure Fertigkeiten, seht zu, dass ihr der Menge gefällt. Wenn ihr sterben müsst, Sterbt tapfer. Die anderen warten, bis sie dran sind. Ja, eben, die hat es ja gehört. Es wird eine anstrengende und schwierige Mission. Ich gehe schon zu dem da. Mal schauen, was er so Schönes hat zum Verkaufen. Hoppala, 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 hoppala. So. Ausrüstung. Ach, Mist, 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 Mist. Das braucht 3000. Ich brauche auch eine ganz neue Rüstung vielleicht, weil, ja. 2000. Mal schauen, wie viel er von Gesundheitstrank hat. Oh fuck. Also ich kaufe jetzt gerade alle Gesundheitstrank, alle Willenskrafttränke auch noch. Hallo? Gut. Nein, jetzt habe ich kein Geld mehr. Nein, ist egal. Und das und das kaufen. Rohes Fleisch tue ich auch noch. Hallo? Alles kaufen und Möhren tue ich alles kaufen. Donnerheldenpuppe. Ist mir wichtiger eher, dass ich alles habe, was ich brauche für den Kampf, weil es wird, und das verspreche ich euch, das wird ein mega schwieriger Kampf. Ich habe schon jetzt, ja, eben, wie gesagt, ich habe Angst. Dass ich es, also überleben werde ich es sicher nicht. Ich hoffe es aber doch. Schade, egal, Rüstung kann ich nicht kaufen. Gut, jetzt habe ich die Rüstung nicht können kaufen. Ui, wer hat das gehört? Das war ein Ballerine, der gestorben ist. Da könnt ihr auch ein bisschen Geld verdienen im Sinne. Eben, Glücksspiel. Hey, was mit dir Entschuldigt, reden? dass ich euch nicht vorstelle. Das Stadion ist voll. Die wollen Taten sehen. Ich bin Ross. Ich kümmere mich um alles hinter den Kulissen. Wenn ihr einen Rat zu den Arena-Kämpfen braucht, dann sprecht mit mir. So, jetzt müssen wir echt warten, bis wir aufgerufen werden. Das könnten wir ja ein bisschen rumspielen und eben uns vorbereiten auf den Kampf. Aber das habe ich jetzt schon. Habe ich alle Tränke gekauft, die ich habe können. Nein, thank you. I don't want to play Blackjack. Ja, jetzt müssen wir echt warten. Mal schauen, mit dem reden, der da oben ist. Mal schauen, was er so erzählt. Chamäleon kriegt noch sein Fett. Ich hoffe, ihr liefert einen besseren Kampf ab als er. El kümmert sich um den Arena-Eingang. Ich bin nur Ross Helfer. Aber im Augenblick kommt ihr sowieso nicht rein. Chamäleon kämpft noch. Hört sich an, als würde er sich nicht eben wacker schlagen. Oh. Ja, nicht gut. Mein Lord, ihr aber, seid Oh, hi Ballerine. da. Oh, schau das an. Da ist ein Ballerine da drin. Ross? Schlechte Nachrichten. Chamäleon ist tot. Was? Schon? Der Idiot. Genau, Leute. Anscheinend hat Chamäleon nur 3 Runden durchgehalten, bis er vor 5000 Leuten wie ein Lämmchen starb. Wir brauchen einen neuen Freiwilligen. Neuling, ihr seht bereit aus. Los! Redet mit Alda am Tor. Er lässt euch in die Arena. Mit Al, nicht mit L. Oder so. Mit Al. Ich würde gerne etwas klauen hier, aber es sollte auch wegschauen, das wäre gescheiter. Schau weg. Geh weg! Sprecht Ah. mit dem Wächter und geht da raus. Zeit ist Geld. So, also gehen wir. Oder nein, ja. Ich gehe jetzt, im nächsten Part würde ich mal sagen, gehen wir da rein. Mit wieder schnell, ich würde versuchen, etwas zu klauen, wenn ich es schaffe. Es wäre echt noch schön, wenn ich etwas klauen kann. Weil, ja, das wäre gut. Aber. Hi. Du, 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 du. Kann ich irgendwo schlafen? Ich weiß nicht mal, ob ich irgendwo schlafen kann. So könnte ich die ganze Lebensleiste wieder auffüllen. Sieht aber nicht so aus. Komisch. Geht in die Arena. Bim, Na los. bim, bim, bim. Ja. Ich gehe jetzt, ich gehe jetzt. Ich gehe in den nächsten Part. Was nützt mir nicht, dass ich jetzt gehe und nachher gerade abhaken muss. Aber, ja, eben, wie gesagt. Im nächsten Part werden wir in die Arena reingehen und schauen, wie weit wir kommen. Ich hoffe, wir schaffen es. Und ich hoffe, es hat euch gefallen. Und ein Kommentar und ein Daumen gegen oben wäre wunderschön. Und ja. Schaltet mal das nächste Mal wieder ein, um zu schauen, wie ich weiterkomme. Bis zum nächsten Mal. Tüdelü!